Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro räumt auf. Oh, wie sieht's denn hier aus? Du musst dein Zimmer aufräumen. Das ist mein Spielzeug. Ja, aber es liegt überall herum. Du musst wirklich aufräumen. Soll ich dir helfen, Trotro? Nein, das will ich ganz allein machen und dich damit überraschen, Mama. Ach. Na gut, dann räume ich das Spielzeug eben ein bisschen später auf. Oh nein, das Bücherregal ist vielleicht unordentlich. Alles raus! Und die auch noch. Ich habe so viele Bücher. Die ich am allerliebsten habe, stelle ich ins untere Regalfach. In die Mitte kommen die ich gern habe. Und nach oben kommen die ich nicht so gern habe. Ist das Buch hier gut oder ist es richtig klasse? Also ich kann mich gar nicht entscheiden. Ach, ich überlege es mir später. Oh, und hier sieht's ja auch schlimm aus. Und hopp, ein Bauplatz aufgeräumt. Und hopp, zwei Klötze aufgeräumt. Und der letzte Bauplatz. Klasse! Aufräumen kann richtig Spaß machen. Oh! Oh. Oh, meine Bilder. Das hier gefällt mir gut. Und das da auch. Oh, das Allerschönste. Die Spielzeugkiste ist auch unordentlich. Na los, nur Mut. Ich muss alles rausholen, damit ich es aufräumen kann. Oh. Meine Lieblingskuscheldecke von ganz früher. Nein, meine Kuscheldecke fliegt. Oh nein, Trotro. Mama, weißt du, ich räume gern auf, aber kannst du mir bitte helfen, es zu Ende zu machen? Also nein. Zu Hilfe! Bitte, Mama. Aufräumen macht Spaß, aber zu zweit noch mehr. Trotro wäscht Teddy. Oh! Der arme Teddy. Ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy, du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro? Was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich steck ihn gleich in die Waschmaschine. So, bitte, Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist ja noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Brrr.
noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird die schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Du riechst aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber. Nach Sonne und nach Wind. Trotro fährt Schlitten. Der Schnee ist ja so schön. Ich probiere mal eine Flocke zu fangen. Oh, sie schmilzt in meiner Hand. Ach, ich weiß. Ich mache einen Schneeball. Das geht einfacher. Der Schnee ist weich wie Watte. Aber brrr, der ist kalt. Um sich aufzuwärmen, muss man sich die Handschuhe anziehen. So. Komm, Teddy. Weißt du was? Wir fahren jetzt beide mit dem Schlitten. Hörst du das komische Geräusch? Als würde ich durch zerknülltes Papier laufen. Es macht Spaß, durch den Schnee zu laufen. Wenn man Schlitten fahren will, muss man bis nach ganz oben raufsteigen. Ah, ich rutsche ab. Ich sinke ein. Oh nein! Es ist ganz weich und tut nicht weh. Ist dir nicht kalt, Teddy? Da drin wird dir schön warm. Puh. Oh nein! Halt an, Schlitten! Hallo, Trotro. Darf ich auch mitspielen? Ja, hilf mir den Schlitten raufziehen. Das ist ein richtig hoher Berg. Puh, jetzt können wir beide im Schlitten runterfahren, stimmt's? Na klar, Lilly. Hast du etwa Angst? Wir werden sogar ganz schnell fahren. Ich find's toll. Los, beeil dich. Du schiebst nicht doll genug. Halt dich gut fest. Jetzt schiebe ich ganz doll. Und dann springe ich rein. Warte auf mich. Du fährst zu schnell. Rodeln ist super toll! Oh ja, na bitte! Jetzt habe ich dich überholt! Ja! Auf dem Po macht's noch mehr Spaß! Trotro wäscht sich. Trotro! Aufwachen! Trotro! Steh schnell auf und wasch dich. Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen.
Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ah, ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Totro. Gut siehst du aus, mein Totro. Totro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Totro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorn anfangen. Puh. Alles noch mal von vorne. Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Totro. Totro fährt Rad. Beeil dich, Totro. Ich will losfahren. Ich nehme Teddy mit. Das Fahrrad ist kaputt. Komm, wir fahren zu deiner Mama. Kommst du, Totro? Ja, gleich. Jetzt fährt der Drahtesel auf dem Eselchen. Halt dich gut fest, Fahrrad, sonst fällst du noch runter. Totro träumt von Afrika. Da floh der Leopard zurück in den Dschungel und das Krokodil tauchte im Fluss unter. Das war's, Ende der Geschichte. Und nun malt ihr mir eure Lieblingstiere aus Afrika. Oh.
zuerst die Sonne, weil es in Afrika sehr heiß ist. Ich bin mit meinen Freunden in Afrika. Wir laufen um die Wette. Auweia, ihr lauft viel schneller als ich. Kinder, wir haben nicht mehr viel Zeit. Ich habe mein Bild aus Afrika noch nicht fertig. Aber wenigstens bin ich nicht mehr so unglaublich müde. Jetzt male ich meinen schönen Traum. Ich hab's! Klasse, mein Bild ist fertig! Toll, Trotro. Es ist wunderschön. Aber hast du nicht noch etwas vergessen da unten? Ach ja, richtig. Mein Name fehlt noch. Und dann gibt's das tolle Bild von Trotro. Trotro fährt Rollschuh. Rollschuhfahren ist klasse. Ich hab's noch nie versucht. Das Tolle an Rollschuhen ist, dass man die Schuhe nicht anziehen muss. Das war der Sturz von Trotro, dem Helden. Du
Du hast recht, Lilly. Rollschuhfahren ist gar nicht so leicht. Und jetzt habe ich gar keine Lust mehr. Das Blöde an Rollschuhen ist, man hat keine Schuhe für den Weg nach Hause. Trotro, der Sackhüpfmeister. Da bist du ja, Trotro. Ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. Ich bin der Beste. Ja, mein Liebling, du bist der Beste. Aber nun steig mal aus dem Sack. Nein, das ist mein Glücksbringer. Papa, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. Guck mal, wie hoch ich springen kann. Trotro, jetzt hör doch mal auf zu hüpfen, sonst fällst du noch hin. Mach dir keine Sorgen. Ich bin der Beste. Na gut, mein Bester. Spiel in deinem Zimmer, bis es Abendessen gibt. Jam, jam, ist gut. Vorsicht, Trotro. Teddy, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. So, was kann ich denn jetzt spielen? Ah, ich weiß, mit meinem Lastwagen. Oh, oh, ich habe den Sack verloren. Dann eben keine Laster. Ich spiele lieber mit meinem Ball. Autsch, Ball spielen geht auch nicht. Jetzt weiß ich, ich spiele der hüpfende Kartoffelsack. Hopp! Hör dir das an. Es klingt, als würde ein kleiner Elefant nebenan Seilspringen üben. Trotro, pack deinen Sack weg und komm. Das Essen ist fertig. Ich komme. Willst du in deinem Sack essen? Ja, guck mal. Ich sitze. Kann losgehen, Mama. Hier, mein kleiner Hüpfsack, iss dich satt. Und danach kommst du in die Badewanne. Ja, Mama. Komm in die Wanne, Trotro, sonst wird das Wasser kalt. Bin soweit, schon da. Oh nein, Trotro, es kommt gar nicht in Frage, dass du mit deinem Sack badest. Aber Mama, das ist mein Glücksbringer. Ich kann ihn nicht ausziehen. So wird nicht gebadet, Trotro. Dabei bleibt es. Du willst ihn doch nicht nass machen. Ich habe eine Idee, Mama. Siehst du, Mama? Teddy passt auf meinen tollen Glücksbringer auf. Du willst doch wohl nicht in deinem Sack schlafen, Trotro. Bitte, Mama, darf ich ihn anlassen? Na schön, du darfst darin schlafen, aber nur heute Nacht. Danke, liebe Mama. La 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 la. Trotro und die Schildkröte. Oh! So ein komischer Stein. Klopf, klopf, klopf. Oh! Hey, das ist ja eine Schildkröte. Lauf doch nicht weg, kleine Schildkröte. Mama, Mama, guck mal, ich habe eine Schildkröte gefunden. Oh, sie hat sich in ihrem Haus verkrochen. Aber weißt du, da ist eine echte Schildkröte drin mit einem Kopf und vier Beinen. Ich glaub dir, mein Trotro. Geh schnell in die Küche und hol ein Salatblatt. Und gib es ihr zu fressen. Hallo, kleine Schildkröte. Komm raus, hab keine Angst. Ich bin dein ganz lieber Trotro. Ah! Das schmeckt, was? Warte! Deine Schildkröte läuft nicht sehr schnell, Teddy. Komm! Wir gehen spazieren. Oh. Was machst du da, Trotro? Ich gehe mit meiner Schildkröte spazieren, die ich heute gefunden habe. Ist die hübsch, aber nicht sehr schnell. Sie trägt ja auch ein Haus auf dem Rücken. Das muss ziemlich anstrengend sein. Ich habe eine Idee. Los, leg sie hinten drauf, Lilly.
Ja! Ich hab die schnellste Schildkröte der Welt! Na, macht's dir Spaß? Du fährst hier so schnell, Drodro! Hey! Oh, die Arme hat sich in ihr Haus verkrochen. Huh, kleine Schildkröte! Klopf, klopf, klopf! Bist du da? Vielleicht weiß Mama, was man da macht. Mama, meine Schildkröte hat sich versteckt. Sie antwortet nicht mehr. Vielleicht ist sie müde und möchte sich ein bisschen ausruhen. Setz sie wieder ins Gras und spiel etwas anderes. Agathe! Agathe, wo bist du? Ah, meine Agathe! Aber das ist meine! Nein, hä? Meine. Sie ist mir weggelaufen und ich habe sie den ganzen Vormittag gesucht. Danke, dass du meine Schildkröte wiedergefunden hast. Ich habe Nana Schildkröte gefunden! Ich habe Nana Schildkröte gefunden, ja! Mama, sie hat mir ein Küsschen gegeben, weil ich ihre Agathe gefunden habe, ja! Trotros Geschenk für Nana. Brumm, brumm! Trotro, hier ist ein Brief für dich. Ein Brief? Für mich? Klasse, ein Brief für mich! Wo ist er? Wo ist der Brief für mich? Da, auf dem Tisch, mein Trotro. Der ist ja groß. Oh, so eine schöne Karte. Schnell, Papa, was steht da drin? Trotro, du bist eingeladen, mit uns meinen Geburtstag zu feiern. Deine Nana. Oh ja, das ja, ist ja wunderbar, juhu. Trotro. Das ist eine Einladung von Nana. Toll, Mama, Nana hat mich zu ihrem Geburtstag eingeladen. Ja, das habe ich gehört, mein Kleiner. Schnell, ich brauche ein Geschenk. In der Kiste finde ich sicher ein schönes Geschenk. Das Auto? Nein. Ein Tuschkasten? Nein. Ein Eimerchen? Nein. Ah, das? Auch nicht. Das ist gut. Mein altes, schönes Kuschel-Kuscheltuch. Guck mal, Mama, ich habe mein Geburtstagsgeschenk für Nana gefunden. Trotro, du schenkst dir doch kein altes Kuscheltuch. Warum denn nicht? Es ist schön warm und kuschelig. Ja, mein Kleiner, aber Nana hat bestimmt ein eigenes Kuscheltuch. Warum bist du so traurig, mein Kleiner? Mama will nicht, dass ich Nana mein Kuscheltuch schenke. Da hat sie vielleicht nicht ganz unrecht. Weißt du, Trotro, die meisten Mädchen haben Blumen sehr gern. Du kannst dir doch eine hübsche Kette aus Blumen machen. Ich zeig dir, wie das geht. So, pass mal auf. Du pflückst viele Gänseblümchen mit einem schönen, langen Stiel. Danke, Trotro. Und nun knoten wir sie immer an ihren Stielen zusammen. So kriegen wir eine schöne, lange Kette. Na, bist du soweit? Kann ich so gehen, Mama? Oh, du siehst hervorragend aus, Trotro. Hier, das ist mein Geschenk für Nana. Danke, Mama. Ah, da ist Trotro. Hier, herzlichen Glückwunsch, Nana. Oh, danke. Und das hier habe ich für dich gemacht. Oh, ist das süß. Ich liebe Gänseblümchen. Ich freue mich sehr über dein Geschenk. Danke, Trotro. Komm, gehen wir spielen. Lilly ist auch schon da. Sie hat mir ein Küsschen gegeben. Na komm. Trotro tauscht Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, kriege ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd. Und hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch drei Kastanien. Meine Trillerpfeife.
Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Oh. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet. Die riecht gut. Oh. Schenkst du sie mir bitte, Toto? Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine drei Kastanien für die Mummel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazu gebe. Hm. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte, warte. Ach, ich weiß, ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Toto. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Ah. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Toto? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana. Die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Toto. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Toto? Brumm, brumm. Ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Trotro fährt in die Ferien. Aufwachen, Trotro. Wir fahren heute in die Sommerferien ans Meer. Nein, ich bin noch so müde. Ich muss noch den Koffer packen und du packst bitte deinen Rucksack. Und wenn du richtig wach bist, suchst du die Spielsachen aus, die du mitnehmen willst. Ich nehme alle mit. Das geht leider nicht, mein Trotro. Nimm nur die Spielsachen mit, die in den Rucksack passen. Steh auf, Teddy. Wir verreisen heute. Du wirst bald sehen. Das Meer ist ganz groß und blau. Ein bisschen kalt und mit riesen Wellen. Da ist überall Sand und der ist ganz weich an den Füßen. Wenn wir am Strand sind, dann baue ich dir ein Schwimmbecken, in dem du baden kannst. Und ich werde Mama fragen, ob sie mir ein Netz kauft, mit dem man leckere Krabben fangen kann. Ich mag gerne Krabben. Na komm, wir suchen mein Spielzeug aus. Ich will eine Sandburg bauen. Dazu brauche ich meine Schippe. Und mein Eimer und meine Hake. Mein Gummientchen. Weißt du, Teddy, vielleicht möchte es auch gern mal im Meer schwimmen. Das ist lustiger als in der Badewanne. Mein Flugzeug kommt auch in den Rucksack. Und meine Lokomotive. Fertig, das war's. Fehlen nur noch meine kleinen Blechautos. Brumm, brumm. Oh, der Rucksack ist ja voll. Meine Schwimmflügel. Ohne meine Schwimmflügel kann ich nicht schwimmen. Ich muss etwas rausnehmen. Meine Schwimmflügel sind da. Ich habe sie gefunden. Wie soll ich denn nur alles mitnehmen? Ich brauche doch meine Autos, wenn ich Straßen im Sand bauen will. Ich habe eine Idee. Mama hat ihn doch bestimmt hier ins Regal geräumt. Ah, ich habe ihn gefunden. Teddy, du wirst die kleinen Blechautos tragen. So, bitte, Teddy. Dein Rucksack. Und, bist du fertig, Trotro? Ich habe alles, was ich brauche, in meinen Rucksack reingekriegt. Guck mal, Mama. Das ist ja toll, Trotro. Alle Spielsachen? Ja, und Teddy hat auch einen Rucksack, genau wie ich. Wenn wir in die Ferien fahren, trägt Teddy einen kleinen Rucksack, genau wie Trotro. Trotro,
und das Vogelhäuschen. Arme kleine Vogel. Papa, der kleine Vogel hat Hunger und ihm ist kalt, weil seine Füße im Schnee sind. Er müsste ein Häuschen kriegen und auch etwas zu fressen. Ein Vogelhaus? Ich glaube, wir haben noch eins auf dem Dachboden. Oh, Papa, bitte hol es ganz schnell. Ich mache so lange Brotkrümel. Frisch angemalt wird es ein wunderschönes kleines Vogelhaus. Warte, lieber kleiner Vogel. Ich male nur noch das Dach an. Ich bin fast fertig. Also, jetzt gib mir mal dein Häuschen, Trotro. Ich hänge es an den Ast. Huhu, Vögelchen! Euer Vogelrestaurant öffnet gleich! Trotro, es hängt! Schnell, Papa, wir streuen die Krümel drauf! So, und wenn du nun die Vögel beobachten willst, dann müssen wir uns verstecken. Wo bleiben sie, Papa? Ah, da kommt einer! Was? Die Dummvögel streiten sich. Hört auf, das geht nicht. Ihr dürft euch nicht darum streiten, sonst lege ich euch keine Krümel mehr hin. Komm zurück. Siehst du, jetzt sind sie nämlich schon brav. Sie haben mich verstanden. Sie werden nie mehr Hunger haben. Mhm. Ich bin Trotro, der Freund aller Vögel. Trotro, der kleine Gärtner. Was machst du denn da, Trotro? Die Lehrerin hat uns ein Tütchen Blumensamen zum Säen geschenkt. Dazu brauchst du einen Topf und Erde. Sehr gute Idee, Papa. Ich hol mir schnell alles aus dem Garten. Wenn man eine Blume wachsen lassen will, braucht man einen kleinen Blumentopf. Und Erde, aber nicht zu viel. Man tut die Samen in den Topf, dann drückt man sie fest. Dann bedeckt man sie, damit ihnen schon warm wird, so. Danach gießt man Wasser drauf. Puh, ist das schwer. Wer will Wasser, gutes Wasser? Das war's, jetzt werden die kleinen Samen schnell wachsen. Kommt, schön wachsen, kleine Blumen. Ich sehe euch dabei zu. Nun seid doch nicht so schüchtern, ihr Kleinen. Wollt ihr nicht endlich mal wachsen? Nun beeilt euch doch. Papa, ich habe die drei kleinen Samen eingepflanzt, aber es passiert gar nichts. Sie wollen nicht wachsen. Das ist normal, Trotro. Ach ja, warum denn?
Ich werde es dir erklären. Warte. Weißt du, wer das da auf dem Foto ist? Ein Freund von mir? Nein, Trotro, das bin ich, als ich noch klein war. Als du noch klein warst? Ich bin nicht immer so groß gewesen, wie ich es heute bin. Ach nein? Oh nein, man braucht viel Zeit, um zu wachsen. Genau wie die kleinen Samen, die du heute gesät hast. Hab etwas Geduld, Trotro. Aha, ich glaube, ich hab verstanden. Bis bald, kleine Samen. Ihr braucht Zeit, um groß zu werden. Trotro erntet Gemüse. Hier, Trotro, du gehst jetzt rüber in den Garten und holst uns Gemüse. Oh ja, das mache ich gerne. Du holst uns für die Suppe eine Kartoffel, zwei Stangen Lauch und drei Mohrrüben. Kannst du dir das merken? Ja. Eins, zwei, drei, ich gehe in den Garten. Vier, fünf, sechs, Gemüse hole ich. Sieben, acht, neun, mit meinem neuen Korb. Guten Tag, liebes Gemüse. Ich sollte Mama was für die Suppe holen. Da sind ja die Mohrrüben. Ah, die sitzen ja fest. Ah, warum willst du denn nicht rauskommen, kleine Mohrrübe? Wie schaffst du das nur so orange zu sein, obwohl du unter der Erde wächst? Nummer eins. Die zwei. Die drei. Na los, noch ein paar. Das macht solchen Spaß. Lauchstangen sind lustig. Die haben so einen komischen weißen Bart unten dran. Die Wurzeln sehen ja aus wie der Bart vom Weihnachtsmann. Na, wart ihr auch alle schön brav, liebe Kinderchen? Ich ziehe noch zwei Lauchstangen raus. Dann habe ich die Haare vom Weihnachtsmann. Kartoffeln ausgraben ist immer sehr spannend. Na, du bist ja eine kleine. Vielleicht finde ich da drüben eine große. Ah. Na, du kleiner Vielfrasch, schmeckt dir der Kopfsalat aus meinem Garten? Das war's. Ich habe alles gesammelt, was Mama für die Suppe braucht. Yam, yam, so eine schöne rot-gelbe Birne. Du bist für Trotro. Hm. Hier, Mama. Aber Trotro, das ist ja mehr Gemüse, als ich für die Suppe brauche. Ja, ich weiß, aber so kannst du mehr Suppe kochen. Ich esse sehr gern Suppe. Trotro läuft um die Wette. Wollen wir um die Wette laufen? Kommst du? Ich komme, Bobo. Wettlaufen finde ich gut, Bobo. Ich wette, dass ich vor dir beim Apfelbaum ankomme. Das wollen wir erst mal sehen. Eins, zwei, drei, los! Hey! Und hopp. Und hopp. Guck mal, ich springe rüber, ohne mich nass zu machen. Und ich auch. Ich springe auch rüber, ohne mich nass zu machen. Wow, wow. Na ja, beinahe. Thank you.
das kitzelt ja. Au, ouch. Aua. Das piekt. Den Hügel runter geht es noch viel schneller. Super. Wollen wir uns ein bisschen ausruhen, Bobo? Weißt du, Totro, das Wichtigste ist, dass man tief aus- und einatmet und gleichmäßig läuft. Bobo, Totro, es gibt Kekse und Limonade. Essen, klasse! Toll! Hey, warte auf mich, Totro! Ich komme, Mama! Aua! Igitt! Ist das kalt? Ich hab Hunger! Aua! Bravo, Totro! Auf dem Rückweg hast du gewonnen! Um die Wette laufen macht hungrig!